Du, sag mal, Moaster. Neuigkeiten? Willkommen im Zwinkernden Skever, mein Freund. Es heißt, Valion von Morthal hat Vampire, Draugr und alles, was mit Untoten zu tun hat, studiert. Untote studiert. Die rasier ich grad. Lisette Dudelohren. Das is der Malborn. Pass auf. Jetzt mal speichern. Und ab geht's. Seid ihr endlich so weit? Ich muss zurück, bevor jemand meine Abwesenheit bemerkt. Vergesst nicht, ihr werdet nur das haben, was ich für euch hineinschmuggle. Pass auf, was soll ich am besten mitnehmen? Was fragt ihr mich? Sie hat versprochen, jemanden zu schicken, der sein Fach versteht. Wenn ihr tatsächlich lebend da rauskommen wollt, solltet ihr alles mitnehmen, was ihr zum leisen Bewegen und zum schnellen Töten so braucht. Also is sie. Na schön, ich bringe das für euch in die Botschaft. Ich muss los. Ich finde euch schon auf der Feier, keine Sorge. Pass auf. Also, das muss ich ihm geben. Mein Schwert brauch ich. Meinen Bogen samt Pfeile. Brauch ich eine Rüstung, nicht, oder? Wobei. Ja, da gib ich ihm. Die Schattenrüstung. Ein Schild von Einsamkeit, das hab ich dabei. Zaubertränke. Magic kann ich, na gut, muss langen, oder? Ich mein, so schlimm kann's ja nicht werden. Aber die Waffen hab ich natürlich jetzt nimmer dabei, gell? Nehmen wir erstmal den Dämmerbrecher. Dies ist eine Ode an Himmelsrands standhafte Beschützer, das Kaiservolk. Ein Prost auf die Jugend, auf unsere Zeit. Über den Schutzengel von Einsamkeit singt Nick. Warte mal. Malborn. Und jetzt hier? Trifft Delfine bei den Ställen. Da draußen. Bei Katlas Hof. Delfine. Also gut, ihr beherrscht ein paar Zaubersprüche. Soll ich jetzt beeindruckt sein? Habt ihr Malborn die Sachen gegeben, die ihr in die Botschaft schmuggeln wollt? Selbstverständlich. Gut. Ich habe eure Einladung zur Feier. Aber an den Wachen werdet ihr nur vorbeikommen, wenn sie wirklich glauben, dass ihr ein geladener Gast seid. Und das heißt, ihr müsst auch wie ein Gast aussehen und dürft nicht bis an die Zähne bewaffnet kommen. Hier, legt das an. Wenn ihr bereit seid, verwahre ich den Rest eurer Sachen, bis ihr wieder zurück seid. Ihr werdet nur das haben, was Malborn für euch hineingeschmuggelt hat, und das, was ihr drinnen eventuell noch finden könnt. So, das heißt, ich zieh mich erst mal um, oder? bevor ich da andonz. Festliche Kleidung. Du lieber Gott. So festlich schauen die nicht aus. Darf ich meine Maske aufhaben schon, oder? Ja und? Gute Frau. In dieser Kleidung könnt ihr nicht auf einer Feier in der Botschaft der Thalmor erscheinen. Warum nicht? Stört dich doch meine Maske? Scheiße. Ich hab allerdings zu viel Traglast dabei. Scheiße, was tu ich jetzt? Schild von Einsamkeit. Weg damit. Wir müssen noch ein bissel was loswerden. Mein Golderz. Hau das weg. Wart einmal, ich weiß schon, meine Tränke. Hab ich zwei dabei. Ja, da sauf ich einfach ein paar weg, oder? Dann bin ich's los. Weiters. Babe, jetzt bin ich bereit. In dieser Kleidung könnt ihr nicht auf einer Feier in der Botschaft der Thalmor erscheinen. Ach so, wart einmal. Vielleicht sollt ich mich anziehen. Kann besser ankommen. Meine Pfeile ablegen, oder? Babe, wie schaut's aus? Gefällt dir? Das muss genügen. Schon, oder? So werdet ihr als ein echter Gast durchgehen, zumindest bis ihr den Mund aufmacht. Seid ihr bereit, die Kutsche zur Botschaft zu besteigen? Babe, ich besteige. Keine Sorge, das wird alles bis zu eurer Rückkehr auf euch warten. Seht nur zu, dass ihr mit den Informationen, die wir brauchen, lebend wieder dort herauskommt. Viel Glück. Die Botschaft. Aha, da sind wir. Jemand zu spät zu Elendwens kleiner Abendgesellschaft. Und der Herr Kutscher? Mit der Kutsche an. Ich grüße euch, werter Razelan. Meine Verspätung liegt an den verwirrenden Wegen dieses götterverdammten Berges. Thalmor. Nicht die Absicht, verspätet. Willkommen in der Botschaft der Thalmor. Eure Einladung bitte. Vielen Dank, mein Herr. Geht einfach hinein. Hier ist meine Einladung. Tretet ein. Keinen vergifteten Dolch unter Bringt Tod herein. Und so weiter. Ja, wer ist das da? Willkommen. Ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Ich bin Elendwen, die Botschafterin der Thalmor in Himmelsrand. Und ihr seid? Elendwen, der Zombie des Hauses. Keine Sorge. Auf meinen Feiern gibt es stets das Beste, was das Land an Speisen und Getränken zu bieten hat. Aber ihr wolltet euch noch vorstellen. Bitte, erzählt mir mehr über euch. Was führt euch nach Himmelsrand? Was gibt es, Malborn? Wir haben leider keinen Alto-Wein mehr. Gestattet ihr, dass ich den Arenthia-Rotwein besorge? Natürlich. Ich hatte euch doch bereits angewiesen, mich mit solchen Kleinigkeiten nicht zu behelligen. Ja, Frau Botschafterin. Verzeihung. Wir müssen uns später besser bekannt machen. Bitte, amüsiert euch. Frau Botschafterin. Die führt doch ein strenges Regiment, ha? Der graue Bezirk von Windhelm ist kaum besser als ein Elendsviertel. Ja, halt, es ist eine Schande, dass die Dunkelelfen so leben müssen. So schaut's aus. Ich hoffe, ihr amüsiert euch. Da könntet ihr recht haben. Habt ihr in letzter Zeit interessante Gerüchte gehört? Was kann ich euch bringen? Mag ja nichts dran sein, aber ich habe gehört, dass Möcht ich was trinken? Eigentlich nix. Du, wie schaut's denn aus? Dravins Bogen. Den hab ich dabei. Bis dann. Kampfgeborenen in Weißlauf ziemlich. Ich kann mich nicht erinnern, euch bei einem von diesen Anlässen schon einmal gesehen zu haben. Malborn. Ist davon überzeugt, dass die Meine Ausrüstung brauch ich. Kampfgeborenen einen ihrer Söhne entführt haben. Was kann ich euch bringen? Ihr habt es geschafft. Gut. Sobald ihr die Wachen ablenkt, öffne ich diese Tür. Dann könnt ihr euch auf den Weg machen. Wollen wir hoffen, dass wir beide diesen Tag überleben. Natürlich. Lasst mich mal sehen, ob wir davon noch eine Flasche haben. Ich werde an der Tür darauf warten, dass alle abgelenkt sind. Diese Sturmmäntel sind nichts weiter als bewaffneter Pöbel. Dieser Krieg wird nicht mehr lange dauern. Die Wachen ablenken. Wir lenken die ab. Da könntet ihr recht haben. Habt ihr in letzter Zeit... Wir sollen nicht mit den Gästen reden. Wie ich hörte. Lenke die anderen Gäste ab. Versuchen die Magier Was soll ich machen? Zum Ersten. nun schon seit einiger Zeit herauszufinden, wie viele Drachen es in Himmelsrand gibt. Pass auf, wir lenken die ab. Sie scheinen zu glauben, dass es mindestens ein Dutzend ist. Doch für mich hört sich das etwas übertrieben an. Vermutlich wollen sie uns nur Angst machen, damit wir ihnen noch mehr Geld und Einfluss zugestehen, um sie im Kampf gegen die Gastlichkeit der Botschaft der Thalmor steht euch zu Diensten. Natürlich nicht. Man lädt doch nicht die bedeutendsten Männer und Frauen von Himmelsrand ein und serviert ihnen dann billiges Bier und altes Brot. Das ist nur ein Vorgeschmack auf die Vorteile, die man genießt, wenn man die Interessen der Thalmor zu seinen eigenen macht. Haben Sie bitte Spaß. In diesem Raum ist die Degeneration des Kaiserreiches deutlich zu erkennen. Ablenken. Bleib mit ihm, ha? Was kann ich tun? Es war ein harter Winter. Das ist sehr unvorschriftsmäßig. Ich hoffe, dass euer Vorhaben meine Position in keiner Weise kompromittiert. Das hätte ich selbst nicht besser ausdrücken können. Es ist schon lange her, dass ich Kunde aus anderen Teilen von Himmelsrand hatte. Also gut. Für euch setze ich meine Reputation aufs Spiel. Ich weiß nicht, ob das eine echte Neuigkeit ist. Aha. Aber in letzter Zeit scheint sich jeder Schmied in Himmelsrand beweisen zu wollen, Malborn hat die bereit, so gut wie Eorl und Graumähne zu sein. Wie könnt ihr es wagen, auf derart abscheuliche Weise von den Thalmor zu reden? Kein sehr fairer Vergleich, wenn ihr mich fragt. Schließlich arbeitet Eorlund in der Himmelsschmiede. Was? Ich habe was nicht? Wie soll ein anderer Schmied... Nein, hört zu, ihr habt mich missverstanden. Los, lasst uns gehen. Schnell, bevor uns noch jemand bemerkt. Stelle töten, wäre ich nicht an meinen Eid als Offizier des Aldmeri-Bundes gebunden. Informationen über die Rückkehr der Drachen. Razelan. Und dabei hattet ihr mir doch versprochen... So weit, so gut. Hoffentlich hat uns niemand hinausschleichen sehen. Wir müssen durch die Küche. Eure Ausrüstung ist in der Speisekammer versteckt. Bleibt einfach in meiner Nähe und überlasst das Reden mir, kapiert? Folgt mir. Ich habe mich von diesem Dummkopf provozieren lassen. Mein Fehler. Wer kommt da, Malborn? Ihr wisst doch, dass ich keine fremden Gerüche in meiner Küche... Wieso denn Fremde? Ein Gast. Wir sind verwandt. Lasst die arme Seele in Ruhe. Ein Gast? In der Küche? Ihr wisst, dass dies gegen die Regeln ist. Regeln, Tsavani? Wirklich? Mir war nicht bewusst, dass das Essen von Mondzucker erlaubt ist. Vielleicht sollte ich die Botschafterin fragen. Ich habe nichts gesehen. Eure Ausrüstung ist in dieser Truhe. Ich werde die Tür hinter euch verschließen. Vermasselt das bloß nicht. Ich muss die Tür hinter euch verschließen, sonst merkt die Patrouille womöglich, dass etwas nicht stimmt. Ja, Mann, mach zu. Pass auf, meine Ausrüstung hab ich. Ulfric dieses Gerücht selbst in die Welt gesetzt hat. Vielleicht erhofft er sich dadurch einen Zustrom neuer Rekruten. Beeilung! Wenn jemand auf der Feier meine Abwesenheit bemerkt, sind wir beide... tot. Schwert auf die 2. Bogen auf die 3. Kümmert sich mein Personal um... Viel Glück, ihr seid jetzt auf euch allein gestellt. Zu wem gehören sie? Noch mehr Leute der Abgesandten, um die Verträge durchzusetzen? Nein, sie sind Hochmagier, die gerade von Alinor eingetroffen sind. Wahrscheinlich macht sich die Hoheit jetzt endlich wegen all dieser Drachenangriffe Sorgen. Pass auf, wir suchen Informationen. Ich hatte mich schon gefragt, wie wir das hier gegen einen Drachen verteidigen sollten.